Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, lieber Schaumzucker, Happy Birthday to you. Und bevor ich das jetzt 13 Mal singe und der Markus sich wieder aufregt und mit mir eine wilde Diskussion in Schaumzucker beginnt, warum ich das 13 Mal gesungen habe, höre ich jetzt lieber auf und sage bis demnächst. Tschüss.